Lieber Chris, auf diesem Weg noch einmal ganz herzlichen Dank für die professionell gemachte Intro, die dir ausgesprochen gut gelungen ist. Wilhelm Busch, Hans Huckebein Hier sieht man Fritz, den munteren Knaben, nebst Huckebein, dem jungen Raben. Und dieser Fritz, wie alle Knaben, will einen Raben gerne haben. Schon rutscht er auf dem Ast daher, der Vogel, der misstraut ihm sehr. Schlapp macht der Fritz mit seiner Kappe, mit Listen eine Vogelklappe. Beinahe hätt er ihn doch, ach, der Ast zerbricht mit einem Krach. In schwarzen Bären sitzt der Fritze, der schwarze Vogel in der Mütze. Der Knabe Fritz ist schwarz betupft, der Rabe ist in Angst und rupft. Der schwarze Vogel ist gefangen, er bleibt im Unterfutter hangen. Jetzt hab ich dich, Hans Huckebein, wie wird sich Tante Lotte freuen? Die Tante kommt aus ihrer Tür. Ei, spricht sie, welch ein gutes Tier! Kaum ist das Wort dem Mund entflohen, schnapp hat er ihren Finger schon. Ach, ruft sie, er ist doch nicht gut, weil er mir was zu Leide tut. Hier lauert in des Topfes Höhle, Hans Huckebein, die schwarze Seele. Den Knochen, den der Spitz gestohlen, will dieser sich jetzt wiederholen. So ziehen mit Knurren und Gekrächts der eine links, der andere rechts. Schon denkt der Spitz, dass er gewinnt, da zwickt der Rabe ihn von Hint. Oh weh, er springt auf Spitzens Nacken, um ihm die Haare auszuzwacken. Der Spitz, der ärgert sich bereits und rupft den Raben seinerseits. Derweilen springt mit dem Schinkenbein der Kater in den Topf hinein. Da sitzen sie und schauen und schauen, dem Kater ist nicht mehr zu trauen. Der Kater hackt den Spitz, der schreit, der Rabe ist voll Freudigkeit. Schnell fasst er, weil der Topf nicht ganz, mit schlauer List den Katerschwanz. Es rollt der Topf, es krümmt voller Quale, des Katers schweif sich zur Spirale. Und Spitz und Kater fliehen im Lauf, der größte Lump bleibt obenauf. Nichts Schöneres gab's für Tante Lotte als schwarze Heidelbeerkompotte. Doch Huckebein verschleudert nur die schöne Gabe der Natur. Die Tante naht voll Zorn und Schrecken. Hans Huckebein verlässt das Becken. Und schnell betritt er, angstbeflügelt, die Wäsche, welche frisch gebügelt. Oh weh, er kommt ins Tellerbord, die Teller rollen rasselnd fort. Auch fällt der Korb, worin die Eier, o jemine, und sind so teuer. Patsch, fällt der Krug, das gute Bier ergießt sich in die Stiefel hier. Und auf der Tante linken Fuß stürzt sich des Eimers Wasserguß. Sie hält die Gabel in der Hand und auch der Fritz kommt angerannt. Per Dumms, da legen sie dem Fritze, dringt durch das Ohr die Gabelspitze. Dies wird des Raben Ende sein, so denkt man wohl. Doch leider nein, denn schnupp der Tante Nase fasst er und nochmals triumphiert das Laster. Jetzt aber naht sich das Malheur, denn dies Getränke ist Likör. Es duftet süß. Hans Huckebein taucht seinen Schnabel froh hinein und lässt mit stillvergnügtem Sinnen den ersten Schluck hinunterrinnen. Nicht übel! Und er taucht schon wieder den Schnabel in die Tiefe nieder. Er hebt das Glas und schlürft den Rest, weil er nicht gern was übrig lässt. Ei, ei, ihm wird so wunderlich, so leicht und doch absunderlich. Er krächzt mit freudigem Getön und muss auf einem Beine stehen. Der Vogel, welcher sonst'n fleucht, wird hier zu einem Tier, was kreucht. Und Übermut kommt zum Beschluss, der alles ruinieren muss. Er zerrt voll roher Lust und Tücke, der Tante künstliches Gestricke. Der Tisch ist glatt, der Böse taumelt, das Ende naht. Sieh da, er baumelt. Die Bosheit war sein Hauptpläsier, drum, spricht die Tante, hängt er hier. Die Bosheit war sein Hauptpläsier.